Dieses zu erwerbende sanierte 7-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Mönchengladbach. Das 3-Etagenhaus wurde 2014 saniert. Das Objekt verfügt über einen Keller. Es hat 6 Schlafzimmer und 3 Badezimmer. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 326 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 190 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 245.000 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.